Wir wollen es nun gemeinsam im Bund der Ehe vereinigen. Das Paar, das von allen sehr geliebt wird. Chloe und Papi, du darfst die Braut jetzt ablecken. Immer nur Braut, Jungfer, aber niemals Braut. Oh, Papi. Onkel Pedro. Zeig mir die Pfote. Oh, Papi. Sieh mich an, ich bin überall voll Schlamm. Bezahlst du sonst nicht immer für eine Schlammmaske? You can make a move. Deine kleinen Fusselbälle haben meine Dauerwelle ruiniert. Entschuldigung. Sie ist dreimalige Gewinnerin der Beverly Hills Hundeschau. Oh, Wern. Sie ist doch bloß sauer, weil sie aussieht wie ein riesiges wütendes Wattestäbchen. Papi ist da. Hey, Beverly Hills Hundeschau. In drei Wochen wird Apolline wieder die 50.000 Dollar Preisgeld bekommen. Sie haben uns ein Zuhause gegeben. Jetzt müssen wir alles tun, damit Sie es behalten können. Wir gehen dahin zur Hundeschau. Ihr denkt, ihr gewinnt bei der Hundeschau? Impossible. Wir machen das. Hey. In dieser Familie achtet jeder auf den anderen. Wow, Dad. Fantastisch. Egal, ob auf das Hinterteil. Gucken Sie lieber nicht hin, aber jemand hat Ihnen den Allerwertesten rasiert. Oder die feuchte Spürnase. Denn dafür ist eine Familie schließlich da. Zusammen sind wir stärker, als wir es alleine sind. Eine Sternschnuppe. Schnell, du musst dir was wünschen. Was soll ich mir denn noch wünschen, Mikorasson? Beverly Hills Chihuahua 2. Die Familie wird größer. Auf Disney, Blu-ray und DVD. And I know one thing that I love you. Chihuahua. Ja.